Thank you, Diksha, for making this amazing speaking skills for German Gyan, as you are a German Gyan trainer, the senior trainer. So thank you so much. My series part 3, not 3, part 4 is German Gyan. Yes, German Gyan is giving you online live session classes. VFS office, yes, you can fly to Germany now. Keep learning German with German Gyan. Subscribe German Gyan YouTube channel for new videos. Hi guys, you are watching German Gyan. My name is Nidhi Jain, and guys, today again I am here for you with another episode of Thema series, which is part 4. So guys, basically I am making the same Thema series for the good speaking skills, for understanding how the B1 and B2 speaking skills are there, for the written pattern and everything. So I hope these series are helping you a lot. I have created part 1, part 2 and part 3 already. Link will be in description, so don't forget to check it out, and I will be putting the part 1, part 2 and part 3 link in a I link here itself. So don't forget to watch it, because the topics which I have taken and I have choose are very important, so make sure you check it out. So basically this topic is again a very important topic, and the topic is work from home. Work from home is something like which is is like everybody is doing work from home, so why not? I thought, why not to choose this option. This topic will be creating a next level position in a Goethe Institute when they will be opening, because very famous topics, they will be asking you for the arguments, they will be asking you for the themas, they will be asking for the hearing and everything. So make sure you check this thema till end. And yeah, if you haven't watched my earlier series of VFS office or my Thema series, make sure you check it out. I will be putting each and every description. In fact, I will be putting a B1 and B2 playlist also in description, so make sure you check it out. Let's get into the video. And yes, if you are new on my channel, then please guys don't forget to subscribe it, click the bell icons and get the notifications of my video. So yeah, let's get into the Thema series. Heute bekomme ich ein Thema, das heißt Arbeit von zu Hause, und heutzutage spielt die Arbeit von zu Hause aus eine wichtige Rolle in unserem Leben. Heute bekomme ich ein Thema, das heißt Arbeit von zu Hause, und heutzutage spielt die Arbeit von zu Hause aus eine sehr wichtige Rolle in unserem Leben. Von zu Hause aus zu arbeiten ist etwas, das früher vor dieser Pandemie nicht beliebt war. Von zu Hause aus zu arbeiten ist etwas, das früher vor dieser Pandemie nicht beliebt war. Weniger als die Hälfte der MNCs und Unternehmen war mit der Arbeit von zu Hause aus einverstanden. Aufgrund von Covid-19 müssen alle von zu Hause aus arbeiten. Weniger als die Hälfte der MNCs und Unternehmen war mit der Arbeit von zu Hause aus einverstanden. Aufgrund von Covid-19 müssen alle von zu Hause aus arbeiten. Da es nicht sicher ist, nach draußen zu gehen, unterstützt jetzt jedes Büro die Arbeit von zu Hause aus. Da es nicht sicher ist, nach draußen zu gehen, unterstützt jetzt jedes Büro die Arbeit von zu Hause aus. Es gibt Vor- und Nachteile der Arbeit von zu Hause aus, die wir alle in der ersten Phase genießen, da wir alles tun können, was wir wollen. Es gibt Vor- und Nachteile der Arbeit von zu Hause aus, die wir alle in der ersten Phase genießen, da wir alles tun können, was wir wollen. Wir sparen Fahrzeit zum Büro und auch Geld. Wir haben Zeit für unsere Familie und Hobbys. Wir sparen Fahrzeit
zum Büro und auch Geld. Wir haben Zeit für unsere Familie und Hobbys. Arbeiten von zu Hause wird einfach und bequem. Arbeiten von zu Hause wird einfach und bequem. Aber es hat auch negative Auswirkungen auf den Körper. Wir gehen nicht nach draußen und es schadet unserer Gesundheit. Aber es hat auch negative Auswirkungen auf den Körper. Wir gehen nicht nach draußen und es schadet unserer Gesundheit. Wir müssen zu Hause bleiben. Es gibt keine Bewegung. Sie können nicht effektiv kommunizieren. Meetings und Zusammenarbeit werden schwierig. Sie müssen zu Hause bleiben. Es gibt keine Bewegung. Sie können nicht effektiv kommunizieren. Meetings und Zusammenarbeit werden schwierig. In dieser Situation können wir einfach zu Hause bleiben und etwas Sport und Yoga machen, damit wir fit und gesund bleiben. In dieser Situation können wir einfach zu Hause bleiben und etwas Sport und Yoga machen, damit wir fit und gesund bleiben. Damit komme ich zum Ende. Ich hoffe, ich konnte Sie für das Thema interessieren. Das war alles. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Damit komme ich zum Ende. Ich hoffe, ich konnte Sie für das Thema interessieren. Das war alles. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. So guys, I hope you enjoyed the whole Thema series of work from home, because I absolutely loved hearing it, loved enjoying making whole thing. So I hope you enjoyed it. If you are looking for the German language classes for A1, A2, B1, B2, C1, C2, then yes, German Gyan is totally open for you with the online live session classes. We are open from 6 AM to 12 midnight and we are open all 7 days. So what are you waiting for, guys? Just enroll yourself for German Gyan and yes, get yourself skilled with German language and get amazing jobs in your future. So if you want to become a German language expert, then why not German Gyan? Thank you so much guys for watching this video. I hope you liked it. On Tuesday I will be coming live again for you, with you at 9 PM. So stay tuned and bring all the queries which you have, because I always love solving all your queries. So if you have any question, you can comment me in comment section. If you have any video suggestion, please do comment in comment section. If you have any Thema series options or more you want that on this topic I should make, so please do mention in the comment section. See you in the next video. Till then, stay happy and keep learning German with German Gyan. Tschüss.